Gehst du spazieren, Rapunzel? Ah, was war das für ein Geräusch? Warte, Rapunzel? Wolf wollte dir doch nur dein Handy zurückgeben. Was machst du denn da oben, Rapunzel? Ein Regenschirm? Wirklich? Ach so, ich verstehe. Schau, Wolf, da bewegt sich was. Rapunzel, warte doch. Hey, da ist Wolf. Rapunzel tut wirklich alles, um Wolf zu entkommen. Bereit für den Hindernislauf, Rapunzel? Geschafft, Rapunzel! Schau doch, Rapunzel! Es ist dein Handy! Wolf wollte es dir die ganze Zeit nur zurückgeben. Alles schön gruselig, Rapunzel? Okay, da kommt jemand. Diese Halloween-Kekse sehen so lecker aus, Biest. Wie gemein, Rapunzel. Möchtest du vielleicht einen Keks, Eiskönigin? Die Eiskönigin erschrickt man nicht so leicht. Was war das? Woher kommen bloß diese Geräusche? Es ist ein Geist! Diesmal hattest du sie, Rapunzel. Wo kommt dieser Kürbis nur her? Ist da jemand? Oh nein, ein Geist! Punkt für dich, Eiskönigin. Was ist los, Rapunzel? Oh, ein richtiger Geist! Schnell, lauf! Die Eiskönigin müsste schon längst da sein. Was schaut ihr euch an, Leute? Einen Horrorfilm. Wie lustig! Die Eiskönigin braucht heute aber lange, um anzukommen. Sieht so aus, als geht sie nicht ans Telefon, kleine Meerjungfrau. Wow, was für eine stürmische Nacht. Keiner dran? Das ist aber seltsam.
Da ruft schon wieder jemand an. Hab keine Angst, Prinz. Es war doch nur das Telefon. Sieht so aus, als hätte der Fernseher den Geist aufgegeben. Jemand klopft an die Tür. Es müsste die Eiskönigin sein. Ein Gespenst! Schnell, auf! Es war nur die Eiskönigin. Was für ein heißer Sommertag. Aber die Eiskönigin scheint es nicht so sehr zu genießen. Der Tee sieht ziemlich heiß aus. Ich glaube, du solltest dich ein bisschen abkühlen. Wow! Wofür ist denn diese Maschine? Oh, es ist eine Wettermaschine. Schneeballschlacht! Genießt du's, kleine Meerjungfrau? Oh nein! Bist du okay? Wow, es ist wieder sonnig. Aber ich glaube nicht lange. Das ist nicht okay, kleine Meerjungfrau. Hey Mädels, hört auf zu streiten. Sieht ganz so aus, als wird es ein sehr regnerischer Tag. Bereit für den Einkauf? Ihr sollt nur die Dinge kaufen, die Belle auf ihrer Liste hat, Biest. Ich glaube, Belle ist jetzt ziemlich sauer. Du kannst doch nicht alles kaufen, Biest. Wow. Jemand muss dieses Chaos beseitigen. Warte,
ihr auf euer Essen, Leute? Nein, Wolf. So kannst du dich hier nicht benehmen. Und glaub ja nicht, dass das okay ist, Rapunzel. Zeit zu essen, Leute. Man muss keine Geräusche beim Essen machen. Jetzt ist Truthahnzeit, Wolf. Du solltest ein bisschen vorsichtiger sein. Bist du dir sicher, dass man den so isst, Rapunzel? Kein Grund zu streiten, Mädels. Kuchen! Oh, wie lecker! Immerhin kann Wald jetzt sein Essen genießen. Sie sind da! Willkommen zur Schlafanzugparty von der kleinen Meerjungfrau. Was habt ihr mitgebracht, Mädels? Rotkäppchen hat Süßigkeiten mitgebracht. Dornröschen hat ihren Schminkkoffer dabei. Das wird die beste Party ever! Gib mir 5 Dornröschen. Dornröschen? Die Mädels schminken sich. Wow, du siehst toll aus, Rotkäppchen. Sieht sie nicht super schön aus, Dornröschen? Sieht so aus, als wäre sie beschäftigt. Jetzt ist es Zeit zu tanzen! Yay! Super Move! Go, Rotkäppchen! Sieht so aus, als wenn Dornröschen es liebt. Was? So gemein! Sie wird ihr Handy nicht weglegen. Jetzt ist Krieg! Kissenschlacht! Leg dein Handy weg! Das ist ein lustiges Bild. Oh, sie haben so viel Spaß. Aber sie vermissen dich. Oh, Mädels. Kissenschlacht! Beste Schlafanzugparty ever! Willkommen zum Increditales Contest. Unsere heutigen Kandidaten sind Schneewittchen und Aschenputtel. Und hier ist unsere Jury, Eiskönigin. Heutige Herausforderung: Cupcakes. Kandidatinnen, auf die Plätze, fertig, los! Wow, tolle Technik, Schneewittchen. Guter Einsatz, Aschenputtel. Perfekt gemacht. Okay, dann lasst uns mal sehen, was herauskommt. Die Uhr tickt. Die Cupcakes riechen so lecker. Ich denke, die Temperatur im Ofen war vielleicht ein bisschen zu hoch, Aschenputtel. Schnell, beeilt euch, Mädels. Es ist nicht mehr viel Zeit übrig. Wow,
Diese Cupcakes sehen toll aus. Die Zeit ist beinahe um. Oh, Aschenputtel. Du benutzt eine Geheimzutat? Ich glaube nicht, dass das fair ist. So nervös. Jetzt sind nur noch ein paar Sekunden übrig. Zeit ist um. Ups. Wenn die Uhr 12 Uhr schlägt, ist der Zauber vorbei. Und der Gewinner ist Schneewittchen. Aber wie soll man sie sich teilen, wenn ihr 3 seid und dann nur 2 Cupcakes sind? Das sollte helfen. Wow, Rotkäppchens Roller sieht nach Spaß aus. Oder, Alice? Wow, so cool. Rotkäppchen, Alice würde sich sehr gerne deinen Roller mal ausleihen. Komm schon, Rotkäppchen. Du hast doch alle deine Päckchen heute schon ausgeliefert. Und morgen wird Alice dir den Roller sofort zurückbringen und du kannst wieder arbeiten. Der ist wirklich cool, nicht wahr? Alice wird besonders vorsichtig sein, Rotkäppchen. Keine Sorge. So ein Spaß! Wow, was für ein Sprung! Vorsicht! Oh nein! Bist du okay, Alice? Nichts passiert, zum Glück. Oh nein, der Roller ist kaputt. Rotkäppchen braucht ihn doch, um all die Pakete auszuliefern. Belle, wir brauchen deine Hilfe. Alice hat aus Versehen Rotkäppchens Roller kaputt gemacht. Kannst du ihn reparieren? Bitte? Super! Schraubenschlüssel, Kopflicht, Hammer. Was ist das? Belle, du bist ein Genie. Hier sind wir, Rotkäppchen. Genau in der Zeit. Vergesst dein Helm nicht. Und dieser Knopf hier? Wie cool ist dein Scooter jetzt, Rotkäppchen? Bye! Suchst du nach einem Snack, Alice? Oh, der Kühlschrank ist genauso leer wie dein Bauch. Warum gehst du Schneewittchen nicht zur Hand mit ihrer Pizza? Ihr könnt doch zusammen ein leckeres Essen zubereiten. Mädels, hört auf zu diskutieren. Da gibt es wohl nur eine Lösung. Jeder macht eine Pizza. Einen Pizzawettbewerb. Auf die Plätze, fertig, los! Tomate, Erdbeere, ist doch egal. Das Wichtigste bei der Pizza, die Basis ist rot. Käsescheiben. Oh, diese Scheibe ist gerissen. Warte, Schneewittchen. Alice möchte die gerissene Scheibe. Miau. Was ist der nächste Schritt, Schneewittchen? Wie lecker. Gemüse. Oder was auch immer du willst. Es sieht perfekt aus, Schneewittchen. So kreativ, Alice. Und jetzt, Mädels, ist Backzeit. Beide Pizzen sehen super lecker aus und sagen, ess mich. Alice, möchtest du Schneewittchens Pizza probieren? Lecker. Oh, komm schon, Schneewittchen. Ein kleiner Bissen tut nicht weh. Und, magst du's? Siehst du, Schneewittchen? Am Ende liebst du Alice' Kreation.